Kaum ein anderes Auto von Volkswagen erlebt so einen Hype wie der Multivan alias Bulli. Um den hohen Erwartungen gerecht zu werden, spendieren die Wolfsburger dem T6 ein kleines Facelift. Deshalb auch der Name Multivan 6.1. Das Konzept selbst hat sich nämlich überhaupt nicht verändert. Wieso auch? Die Fans lieben ihn ja, wie er ist. Dennoch gibt's optisch neue Front- und Heckscheinwerfer, einen neuen Kühlergrill, Stoßfänger und neue Konfigurationsmöglichkeiten. Die eigentlichen Neuerungen jedoch spielen sich im Innenraum ab. Auf Wunsch gibt es jetzt ein digitales Cockpit und das bekannte VW-Infotainment-System mit einer Bildschirmdiagonale von 9,2 Zoll. Beides jedoch kennt man von VW, Seat und Skoda-Modellen. Der 6.1 wird nun also auf die Höhe der Zeit gebracht und das gilt auch für die Assistenzsysteme. Auf Wunsch kann der Flankenschutz- und Seitenwindassistent, Auspackassistent, autonomes Einparken, alles bekannt aus dem VW Crafter, sowie der Spurhalteassistent, automatische Distanzregelung und Fernlichtregulierung geordert werden. Dazu kommuniziert der Multivan mit dem Internet. Der Sinn des Facelifts ist offensichtlich. Technische Verbesserungen im Detail und Nachrüstung der bereits bekannten Assistenzsysteme aus dem VW-Konzern. Spannend? Im Inneren gibt es keine herkömmlichen USB-Typ-A-Stecker mehr, sondern nur noch USB-Typ-C. Der Multivan beginnt wie gewohnt bei knackigen 35.500 Euro Listenpreis und kommt dann mit einem 114 PS Dieselmotor mit 5 Gängen daher. Bis auf den Campingtisch gibt es sonst nichts außer die VW-typische Ausstattungsbasis. Ein voll ausgestatteter California in der Ocean Red Edition mit Topmotor und allen Ausstattungsmöglichkeiten inklusive Markise an der Seite, Leder, achtfach bereift, Fahrradträger und mehr kostet Leasing im Monat 650 Euro oder Listenpreis 99.896,93 €. In diesem Sinne, gute Nacht. Wie findest du den neuen T6.1? In welcher Ausstattung würdest du ihn kaufen? Oder soll es dann doch lieber die V-Klasse von Mercedes werden? Schreibe einen Kommentar und gib uns ein Abo für mehr Autovideos.